Du bist ein einzelnes Puzzlestück Deine Ecken und Enden, deine Farben erzählen etwas und lassen dann noch viel mehr offen Wenn du auf andere Menschen triffst, puzzeln die sich in ihren Köpfen ein Bild von dir zusammen Die einen sehen in dir ihre Zukunft Die anderen brauchen dich als Idiot Es kommt dann gar nicht auf dich an Und ab und an spielst du das mit Aber es gibt sie, die zu dir passen, ohne dass sie dich brauchen Die dich dann halten, ohne dich zu verbieten Mit solchen umgib dich Und staune